Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Let's Play. Ich kann es einfach nicht lassen, nochmal etwas anzufangen. Ich muss als Erstes natürlich gerade da Volume. Ja, ich glaube, so sollte es okay sein. Ich mache jetzt mal einen Part und dann schauen wir schauen. So, meine Uhr sollte ich noch starten. Moment. Ja, ich nehme es gerade weg. Dann. Ah! Das nervt so, das blöde iPhone eingesteckt. So. Jetzt. Spore. Von Maxis, also von dem Macher von Sims und Sims City oder was auch immer alles die gemacht haben noch. Ich wäre dafür, wir starten ein neues Spiel. Es gibt eben, man kann einfach spielen, man kann einfach erstellen und man kann noch etwas teilen. Ich möchte noch nicht zu viel verraten. Man kann sich da jetzt einen Planet aussuchen, wie ihr seht, die blauen. Hello Kitty, das ist, ich glaube, von meiner Ex kann das noch sein. Das ist von einem Kollegen. Elvin ist sehr wahrscheinlich der Mori. Purga Pirga, keine Ahnung, ob das ich bin oder nicht. Das bin auf jeden Fall ich, Gaia. Ja, gut. Das ist unser Planet. Wir können da eine Station auswählen. Wir fangen natürlich ganz unten an als Zelle, als Einzeller. Pflanzen oder Fleischfresser. Wir sind Fleischfresser. Dann My Creations, das heisst, alle meine Kreationen könnten vorkommen. Das ist noch recht lustig, finde ich. Dann, ja, nehmen wir Normal. Bad Data. Wie heißt der Planet? Also das Viech heißt sicher Exitus. Das ist ganz klar. Ich weiß gar nicht, ja. Keine Ahnung. Exitusia heisst mein Planet. Jetzt sind wir kreativ. So, und jetzt gibt es noch ein kleines Intro. Das ist die Sonne. Dort ist unser Planet. Puh. Palem! Egal, was du mir sagst, ich weiß es. Bla bla bla. Gut, da sind wir. Man kann so ein bisschen steuern. Wir sind aus dem Meteorit rausgekommen. Da sieht man meine aktuelle Mission. Ich muss Fleisch essen. Also in dem Moment sind es einfach Partikel. Es ist noch nicht wirklich Fleisch, es sind einfach so Fleischpartikel. Dann kommen wir DNA über. Das ist sozusagen das Geld. Jetzt sammeln wir mal da ein bisschen Geld. Das hat geheißen, wir müssen so 5 Teile essen. So, sehr schön. Wir sind gewachsen und jetzt sitzt da auch schon Mino. Uah, seht ihr das? Das ist ein grosser, der mich frisst. Also wir sind vor allem da die Kleinen am Fressen, oder? Ey, du, sieh! Kann ich dich schon beißen? Ah, doch, doch, jetzt beißt dein Arsch. Jetzt hat er Angst. Au, jetzt hat er mich gebissen. Jetzt muss ich rasch heilen, indem ich Fleisch esse. Und jetzt probieren wir es nochmal. Komm, sieh. Dort ist noch ein grosser, wir müssen aufpassen. Aha. Oh. Was ist da los? Genau. Seht ihr dem seine Stacheln? Der hat so Stachel-DNA. Wenn wir so Sachen sehen, können wir die einsammeln. Blöpp. Das ist, jetzt haben wir die DNA gewonnen. Was wir mit der machen, sehen wir gerade. Ist eigentlich ganz klar. Ah, ah. Ich beiße euch. Komm, hau ab. Komm, Angst über. Ich bin grösser als du. Also kann ich gegangen. Oh, die mit den Stacheln. Au, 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 die mit den Stacheln kommen. Ich will einfach nur noch 15. Weil so ein Stachel kostet eben, glaube, 5 oder 10 und ich will 15. So. Jetzt holen wir einen anderen. Wir müssen uns paaren. So. Herzig, hä? Und der schießt das Eili raus. Jetzt gehen wir in das Eili schauen. Wir können nämlich, ja, DNA verändern. Jetzt können wir da mal ein Muster aussuchen, zum Beispiel das. Ich habe gerne grün, oder? Wisst ihr langsam. So, viel mehr können wir noch nicht machen. Es gibt auch eben verschiedenste Muster noch. Aber mir gefällt das eigentlich immer am besten. Jetzt können wir auch noch Spezies benennen. Exitus Maximus. Nein, der Mini. Ja, es ist einfach Exitus, weil ich habe schon ganze Kolonien da. Exitus Maximus, Exitus Quadregulus und alles Mögliche. Gut, das Wichtigste ist, wir können jetzt auch das Maul hin an den Arsch setzen, es ist allerdings nicht von Vorteil. Ich möchte es aber gerne ein bisschen grösser haben. Dann den kann man da ein bisschen schlank machen und da ein bisschen grösser und einfach so gestalten, wie man es will. Die gefallen mir eben gar nicht. Ich habe lieber die. Riesaugen oder munzige Augen. Man kann auch vier Augen nehmen, oder? Es kostet allerdings dann alles Geld, das man anders könnte verbrauchen. Zum Beispiel als Stachelschutz. Die könnte man auch vornehmen, oder? Es ist eigentlich egal. Ja, machen wir es mal so. Wir haben nur noch 5. Das brauchen wir für Geschwindigkeit. Ja, jetzt lassen wir mal so, oder? Wir können auch nur eins machen, oder? Eins grosses. Ja, komm, egal, es ist noch nicht so wichtig, wie es jetzt aussieht. Und plöpp, da sind wir. Frisch und besser mit einem grösseren Maul. Geschützt gegen hinten. Oh, jetzt haben die Stachel vergessen grösser machen. Egal, es kommt dann das nächste Mal dran. Also komm. Ah! Ja, ich sollte vorne einen Stachel haben, das wäre viel besser. Und wie ihr seht, der ist ein bisschen schneller, weil er andere Fragmente hat. Nein, nicht andere. Er hat mehr. Aber ist egal, wir fressen also. Und grösser. Jetzt sind wir schon gleich gross wie die. Jetzt können wir die fressen. Ah, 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 ah. Ich bin gerne Fleischesser und die können sich gar nicht wehren. Das heisst, gemütlich für uns zum Essen. Du auch. Am, am, am. Geht ab. He? Oh, der dort hinten ist gefährlich. Seht ihr ihn? Hat überall voll Stacheln vorne dran. Jetzt bleib da! Am. Am. Oh, der ist cool. Den wollen wir. Weil der gibt uns ein neues Teil. Die muss man jetzt hier auch sammeln natürlich. Also ein bisschen auf der einzelnen Ebene bleiben und probieren, das Neueste vom Neuen zu gewinnen. Oh! Au, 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 au! Au! Ja, Gesicht. Oh Mann, da sind wieder alles voll. So, jetzt würde ich gerne noch 3 essen und dann mich wieder paaren. Da. 2. 3. Oh nein, die will ich. Oh nein, die will ich. Das sind meine Lieblings. Die sehen auch cool aus. Jetzt müssen wir da nur einen verwischen. Yes. Lass mich durch, lass mich durch. Nein! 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 Mist. Ja, jetzt paaren wir uns jetzt schon. Egal, dann demonstriere ich halt da den Chat noch. Da sieht man übrigens Abilities, Attack, oder? Und Movement habe ich jetzt nichts. Und da ein riesen Stachel her. Da nochmal ein paar kleinere. Jetzt habe ich Movement 2. Die geben nur Movement 1. So. Aber ich möchte gerne die Flügel, weil die sehen einfach stylisch aus. Wo sind's? Jetzt muss ich schauen, dass ich nicht schnell gross werde. Der dort hat noch Gift. Das wäre auch nicht schlecht. Mal schauen, ob man ihn abstechen kann. Bevor er. Ah! Leider nicht. Und wie ihr seht, wir holen es jetzt ein. Vorher hätten wir es nicht eingeholt. Darum ist es gar nicht mal so schlecht. Yeah. So, ich will mich wieder paaren und den Chat loswerden. Blub. Genau. Der kostet nämlich 25 und der nur 15. So. Die finde ich einfach am schönsten so. Und wie ihr seht, werden wir langsam immer mehr zum Fischen. Also die richtige Evolution. Teurer Lauf, sag ich mal. So. Die Augen rauf. Gut. Pallep. Lässigkeit. Hä? Jetzt sind wir natürlich ein bisschen langsamer. Ein bisschen ungelenker. Ich sollte, glaub, gleich nochmal so von denen. Oh, was willst du da? Das ist ein Allesfresser. Man kann das natürlich auch werden. Jetzt wird's kritisch da. Ah, lass mich sein. Ich stich dir genau so meine Seitenstacheln. Ah. Wenn ich die Stacheln herhebe, kann er mir eigentlich nichts machen. Jetzt beiß nochmal und dann verpiss ich mich. Ein Überlebenskampf, wie ihr da seht. Jetzt. Ach, der ist wieder. Nein, er kommt immer noch. Nein! Ich habe irgendetwas falsch gemacht. Aber egal, man wird immer wieder geboren, weil es gibt viel mehr Viecher als nur mich. Und ganz ehrlich, Leute, das gefällt mir gar nicht, wie wir da blöd rumschwädeln. Ich behaupte, ich habe den Fehler gemacht. Also, ich muss jetzt noch sagen, ich habe das Spiel jetzt etwa 2 Jahre nicht mehr gespielt oder so. Gut, da, blöpp. Jetzt muss ich schauen. Ja, ich glaub, die sind einfach wirklich nur da zum schnell drehen. Ah. Nein, Speed haben sie schon auch. Das ist gerade ein bisschen mühsam so, Leute. Ich habe ein Fleisch zu wenig. Gut, jetzt zeige ich euch ganz kurz, was passiert, wenn man keine Augen hat. Es geht auch. Auf jeden Fall. Und ich tue jetzt da noch so Flagatellen her, dass wir auch wieder 2 schnell sind. Und ich brauche noch ein Fleisch, dann kann man wieder Augen leisten. So sieht's aus ohne Augen. Man spürt einfach mehr so rundum, was ist. Und als Spieler sieht man dann gleich. Ist eigentlich nicht wirklich schlimm, also ich find's jetzt nicht sehr tragisch und zum rasch etwas ansparen ist es perfekt. So, komm jetzt! Yes! Und der Gift wäre eben auch nicht schlecht, wenn wir den hätten. Mal schauen. Da möglichst nicht reinschwimmen. Ja, komm. Genau. Kasse! Gut. Au, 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 au. Ah, wir sind weg. Die sind mir zu gross. So. Was bist du für einer? Ja, seht ihr, was ich meine? So. Und jetzt je nachdem, auf was man Wert legt, oder? Auf Geschwindigkeit oder auf Schutz, kann man sich da das Viechli zusammenbauen. Und ja. Da haben wir Gift. Aber ich hätte gerne einfach mal Augen, das lange mir. 15. Stachel sind 10. Nein, es lange nicht. Gut, aber Leute, ich werde jetzt da ganz kurz einen Unterbruch machen. Oder soll ich den Part gerade abschließen? Nein, ich schliesse den Part gerade ab. Weil wenn wir da voll sind, tun wir uns weiterentwickeln. Das wird dann. Yes, ich habe gestochen. Das wird dann grandios, ich sag's euch. Das da sind übrigens Pflanzen. Pflanzenesser. Dort wäre es alles Fressermaul, das wir könnten holen. Den haben wir jetzt abgestochen. Zack. Gut, wie gesagt, da in dieser Strömung kann man nicht mit. Ja, das habe ich noch nicht gesagt, aber es ist mir gerade in den Sinn gekommen. Zum Flüchten kann das sehr, sehr gut sein. Und da ist es alles Fressermaul. Gib mir's, gib mir's. Nein, er frisst mich. Okay, dort unten ist es. Lass mich durch! Ich stich dich aber. Ja. Geh weg oder ich töte dich. Also es ist möglich, dass man die auch kann töten kann. Da jetzt, aber man kann es nicht fressen, also bringt es gar nichts. Hui, hui, hui. Weg, weg, weg. Da habe ich auch keine Chance gegen die, also die beißen mich auch kaputt, weil überall Stacheln. So, also Leute, wir sehen uns im nächsten Part. Da werde ich kurz vor der Entwicklung stehen. Und was dann passiert, sehen wir das nächste Mal. Peace.